wenn Sie immer mitmachen. Also, und heute ist das Thema Urlaub. Natürlich. Also, das ist auch ein sehr beliebtes Thema. Viele wollen Urlaub machen. Ja, vielleicht alle, wenn möglich wäre. Ja, einige sind sehr glücklich, machen sehr gerne Urlaub. Egal im Sommer, Winter, sie sind immer dabei. Und andere suchen immer die Chance, aber finden leider nicht immer solche Chancen. So Freunde, es gibt Corona-Krise immer noch, aber Urlaub inzwischen. Und diese Zeit, besonders jetzt, also im Dezember, bald haben wir Weihnachten und dann neues Jahr. Also besonders diese 15 Tage. In diesen Tagen machen die Menschen gerne Urlaub. Vielleicht haben sie auch eigene Pläne. So, wir diskutieren über das Thema. Wie verbringen sie ihre Urlaubszeit? Ja, machen sie auch im Winter Urlaub oder Sommer? Urlaub bedeutet für mich Sommer normalerweise. Im Winter ist es so kalt und ich gehe nicht so gerne draußen eigentlich. Und zu Hause verbringe ich also meine Zeit im Balkonien, auf Balkonien würde ja ich sagen. Wie verbringt ihr eure Zeit? Also Urlaubszeit meine ich. Wer ist dann dran? Neha, bist du dran? Beginnst du? Ja. Bitte schon. Guten Tag. Heutiges ist gut. Viele der Urlaub schaffen viele Erinnerungen. Es ist nicht nur für die Freude, sondern auch die Erfüllung. Wir lernen viele Dinge zu Hause. Wenn man traurig und müde von Arbeit ist, kann Urlaub alles schaffen. Urlaub und Leben als State. Der eine schöne Arbeit des Lebens. Ich bin nach Luna an meiner Schwester gefahren. Dort war ich ohne meine Eltern. Das war sehr schwierig für mich, alle Dinge allein schaffen. Nun kann ich irgendwo fahren, ohne zu sorgen. Das ist alles. Danke. Sehr schön. Also alle wollen eigentlich Urlaub machen. Aber normalerweise Arbeitnehmer, Arbeitgeber, ich denke, diese machen Urlaub. Und sie arbeiten hart, alle arbeiten hart, aber dann wird das so angenommen. Die Arbeiter, alle arbeiten ganze Zeit und dann suchen sie Pausen. Und im Winter und im Sommer haben sie dann Pause. 15 Tage, eine Woche, egal wie viel Tage, also wie lange, aber sie brauchen richtige Pause. Und dann arbeiten sie nicht natürlich. Urlaub bedeutet Spaß. Urlaub bedeutet, also dann mache ich was mir passt. Vielleicht 2 Wochen nur ich. Aber wohin fahren Sie? Was sind eure Lieblingsorte? Gehen Sie also in Berge oder vielleicht springen Sie nur mit Freunden einfach? Oder Wasser wäre besser, Meer, Strand oder bleiben Sie vielleicht ruhig zu Hause? Wie wird die Zeit verbracht? Das wollen wir noch hören. Wie planen Sie das auch oder in der letzten Minute schaffen Sie alles ohne Vorbereitungen? Wir alle haben unterschiedliche Köpfe und dann schaffen alles auch unterschiedliche Weise. Ja. So, bitte schon. Urlaub. Ja. Okay? Guten Morgen alle. Heutiges Thema ist guter Urlaub hat viel Wert. Andere Menschen sehen andere Idee zu Urlaub verbringen vor. Viele Menschen wollen ihren Urlaub neben der See, in der Zoo, auf dem Land, in der Stadt und so weiter.
Danke. Aha, okay. Das war es für meine Seite. Richtig. Also normalerweise entscheiden die Eltern, bis sie nicht eigenes Geld verdienen. Normalerweise ja. Und sie werden ja nicht Erwachsene angenommen und dann dürfen sie nicht. Wenn die Eltern irgendwo hinfahren, dann fahren sie auch mit. Ja, normalerweise ist das so. Überall vielleicht. Mindestens bei uns. Die Eltern planen das, wohin wir gehen, ob wir gehen oder nicht. Alles wird eigentlich von Eltern entschieden. Aber wenn sie einmal erwachsen sind, wenn sie arbeiten, wenn sie nicht zu Hause bleiben, normalerweise vielleicht arbeiten sie in Städten oder irgendwo anders, nicht mit der Familie zusammen, dann entscheiden sie selbst. Dann verdienen sie auch eigenes Geld. So entscheiden sie auch alles, also selbst. Das ist vielleicht eine bessere Lage, meiner Meinung nach. Ja, Freunde, wie ist Ihre Erfahrung? Vielleicht würden Sie auch uns Tipp geben. Wie sollte man... Ja, bitte. Gerne. Guten Tag, mein heutiges Thema ist Urlaub, ein sehr besonderes Thema. Und heutzutage alle Menschen haben die hectic Schedule-Stil, deshalb musste sie entspannen und gerne reisen und erholen. Und letztes Jahr ich war in Manali, die Erfahrung ist ziemlich fresh, die ich mit Ihnen teilen kann. Der Hauptgrund, warum sie Manali wirklich besuchen musste, ist jedoch das Solantal. Das ist 13 Kilometer von Manali. Die Schönheit ist wirklich schönwert und nicht weniger als ein Paradies. Und Sie können dort viele Aktivitäten, Paragliding, eine Seebahn, zum höchsten Punkt des Tals reiten und das Klima ist auch sehr schön und unberechenbar und das war wirklich Deutschland so war Klima verbessert sich und Sonnenschein am Himmel ist ja sehr schön. Vorteile sind, wir können sehen, besonderes Wetter, Natur, frische Luft, Entfernung von Busstaden, Privatsphäre und schönes Aussehen. Und Nachteile meiner Meinung nach es gibt nicht. Und in meinem Heimatland jetzt viele Menschen fliegen Goa oder Kashmir für ein besonderes Wetter. Und wir müssen gehen, wohin wir wollen. Und eine Reisepause ist sehr wichtig für uns. Und für eine frischen zu beginnen. Jetzt mache ich Schluss. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Sehr schön. Also das ist ja toll. Und jetzt in Corona-Zeit fliegen, fahren vielleicht die Familien, also normalerweise nicht. Also individuell schafft man das alles. Gestern hat ein Student gesagt, ich also fahre nach Goa, kommen Sie mit? Und ich dachte, mein Gott, ich habe sowas nicht geplant. Du bist so glücklich, dass du allein fährst. Er sagte, ja, ich fahre mit meinem Freund zusammen. So, jetzt eigentlich muss man vielleicht extra aufmerksam, also bewusster fahren und dann alle diese Pandemie, Probleme, alles könnte passieren, aber man sagt, nein, wir haben nicht so viele Fehler und es ist schon okay. Wenn wir also bewusster fahren, bewusster Urlaub machen, dann ist ja natürlich kein Problem. Ich bin auch dafür. Ja. Und? Okay? Hallo guten Tag alle zusammen, mein Name ist Virinder Singh. Heutiges Thema ist guter Urlaub hat viel Wert. Im Urlaub war ich in Mount Abu mit meinem Freund. Wir waren 10 Uhr da. Wir blieben im Hotel. Am nächsten Tag sind wir spazieren gegangen. Wir haben den ganzen Mount Abu gesehen.
uns hat es dort gefallen. Wir waren sehr glücklich. Wir haben viele Sachen gekauft, als wir ankamen. Wir erinnern mich nach an diesen Tag. Danke. Aha, sehr gut. Also solche Orte sind eigentlich so große Urlaub-Attraktionen. Mount Abu, jemand hat Goa gesagt oder Manali oder Kashmir. Ja, solche Orte sind sehr bekannt. Und wenn wir also an Urlaub denken, dann sehen wir diese Orte ja automatisch im Kopf. Ja, Aishwarya, bitte schon. Hallo, guten Tag. Ja, heutiges Thema ist über ein guter Urlaub hat einen großen Wert. Ich liebe es zu reisen am Strand oder am See. Ich habe viele Orte in Indien gesehen, wie Seoul Nord, aber ich möchte die Himachal, Manali sehen. Ich habe gehört, dass es dort sehr kalt ist. Ich hatte nur einmal die Chance nach Goa zu fahren. Wie man sagt, Goas Plan war nie erfolgreich. Als wurde er zum Glück nur einmal erfolgreich ausgeführt. Ich war mit meinen Freunden und meiner Familie auf Reisen. Ich mag viele Orte wie Rameshwaram, Kerala, Pondicherry sehen. Ich freue mich auf zukünftige Gelegenheiten. Ich reise gern mit meinen Freunden. Reisen ist wie eine Pause von unserer hektischen Zeitplan. Ich konzentriere mich mehr auf die Entspannung als auf die Besichtigung aller Orte, die ich besuchen wollte. Wegen Corona bin ich nicht viel gereist, aber jetzt würde ich gerne planen und reisen. Ich habe auch Manaslu oder Tausches Badari im Starter wie Goa gemacht. Ja, das war es. Danke. Sehr schön. Also in den letzten 2 Jahren sind die Menschen ja nur zu Hause geblieben. Die meisten ja natürlich nur zu Hause. Und jetzt wollen sie keine Chance verlieren. Also jetzt fahren ja viele sehr gerne. Ja. Und wenn jemand über Strand und Meer und See spricht, dann hat man das Gefühl der Freiheit. Also Himmel und also alles sieht man so offen, ohne Grenze, Himmel und Meer. Das ist eigentlich das beste Gefühl der Freiheit. Ja, man kann verstehen. Und deshalb fahren Menschen oft an solche Orte. Ja, wir können das verstehen, Freunde. Also warum dann Strand, warum dann solche Orte? Sie haben so viel zu bieten. Goa ist natürlich ohne ja, Ausnahme, also sehr, sehr beliebt. Nur Goa und Manali, sie sind auch hier super bekannt, besonders in Rajasthan. Ja, Menschen wollen einfach nach Goa. Okay, next. Einfach, können Sie ein nach dem anderen sagen. Ohne Angst, ohne Panik, Freunde. Egal, was Sie im Kopf haben, sagen Sie, teilen Sie mit uns. Wir haben, ja, Hars. Hallo, guten Tag an alle. Heute sprechen wir über sehr interessantes Thema. Das Thema heißt guter Urlaub hat viel Wert. Ich erinnere mich sehr gut an meine Reise nach Manali. Ich habe mich darüber sehr gefreut. Ein Freund von mir, der nach Manali gefahren war, er hat mir gesagt, irgendwann fährst du nach Manali,
wenn jemand sagt, das Thema finde ich wunderschön, also interessantes Thema, das sagt eigentlich alles. Wenn jemand sagt, das Thema ist interessant finde, das bedeutet, man will gerne Urlaub machen. Ja, und deshalb machen ja zahlreiche gerne mit. Ja, cool, sehr schön. Ich wünsche Ihnen also guten Urlaub. Dann, ja bitte, gerne. Rohit ist da und dann Ashwini, Antesh. Ein nach dem anderen. Und Manish natürlich. Ja bitte. Rohit. Also, auf diese Zeit viel gewartet und jetzt nicht mehr. Jetzt muss es hin. Jetzt muss es los. Okay, klar. Guten Tag alle, heutiges Thema ist Urlaub machen. Wir können uns in Urlaub aussuchen. Mit meinem Bruder nach Desno, Ramdevra und Mount Abu. Ich fahre mit meinem Bruder in Urlaub. Normalerweise reise mit dem Zug oder Bus. Aber manchmal fahre ich auch mit dem Motorrad. Ich fahre immer mit dem Auto oder Zug in Urlaub. Ich reise im liebsten mit dem Flugzeug, weil das schneller geht. Urlaub bedeutet Spaß. Danke. Aha, mit dem Flugzeug kann man natürlich schneller erreichen und man kann nicht warten bis zum Ziel, also Reiseziel, und dann gefällt es ja besser. Ohne Zeitvergeudung erreicht man gleich da. Ashwini, bitte schon, du bist jetzt dran. Ja, Ashwini. Man kann sich auch ungewöhnlich sprechen. Ich nehme immer Urlaub auf dem anderen Land. Also Urlaub immer auf dem Land. Ja. Es hängt darauf an eigentlich, davon ab, was für Menschen sie sind. Manche sind Städteurlauber oder manche wollen einfach, ja, also auf dem Land Zeit verbringen. Manche wollen dorthin gehen, wo viele kommen, also mit anderen zusammen. Manche wollen einfach, also allein in der Natur. Da sollten nicht viele Menschen sein. Die Natur und das ist alles dann. Okay, Ashwini und dann Antesh. Bitte schon. Ashwini einmal. Okay. Okay, Antesh will zuerst. Kein Problem. Antesh, du und dann Ashwini. Das ist auch okay. Guten Tag alle.
Zusammen heutiges Thema Guter Urlaub hart viel Word. In Urlaub fühlen wir gute, wir sind Freizeit auf der Meinung. Du kannst vielleicht einbringen, weil Urlaub absolut besser ist. Erste Seite fahren wir Reisen und Reisen fragen auf. Sie wollen Kultur oder neue Leute sehen und kostliche Speziell Reisen Urlaub versorgt also. Das Gesundheit, wenn du auf dem Urlaub gehst, deine Körper, Meinung, Ziele, endlich nimmt zurück. Zurückgesetzt, wir brauchen Freizeit oder Urlaub für die Familie, Lebens und brauchen Verwandtschaft in Urlaub. Besonders brauchen innerhalb deiner Familie. Du vermisst außerhalb auf Familie zusammen sein und regelmäßig macht Verbindung. Gelegenheiten, du kannst nicht verloren Zeit. Ausgleichen, Urlaub sind deine ideale Investments, zum Beispiel Reisen, gemeinsam, der bessere Wege baut die Verwandtschaft, wir können nicht lange Zeit ins Büro arbeiten. Wir brauchen etwas Freizeit oder Urlaub. In unserem Leben braucht viele Arbeit für Urlaub, zum Beispiel Hochzeit, Reisen, lebendige Gesundheit etc. Das ist alles von mir. Sehr gut. Also, es ist gesund, im Urlaub Zeit zu verbringen. Natürlich, wenn man also zufrieden ist, wenn man also die Zeit ohne Sorgen verbringt, man muss nicht arbeiten, dann ist das natürlich gesund. Und darauf warten wir auch immer. Okay, jetzt Ashwini, du wolltest sprechen. Bitte schon, gerne. Du hast schon gesprochen? Ja. Ah, okay. Alles klar. Okay, next dann, wer ist dran? Urlaub. Haben Sie Pläne dieses Jahr? Wie verbringen Sie gerne Ihre Urlaubszeit? Mit oder ohne Familie? Mit Freunden oder mit der Familie wollen Sie hinfahren? Viele sagen, dass mit der Familie ist es sicher und man muss nicht viel Geld bezahlen. Ne? Also wenn man mit Papa oder mit Mutter Urlaub macht, dann bezahlen sie die ganze Zeit und sie können einfach und sie müssen auch nicht also die Fahrkarten buchen oder um nichts eigentlich sorgen. Sie machen alles, aber wenn sie mit Freunden Urlaub machen, dann gibt es mehr Freude und Spaß. Da gibt es eigentlich richtige Freiheit vielleicht. So, es gibt Vorteile, Nachteile, aber ja, Ankush, du, bitte. Ja, guten Tag alle. Mein heutiges Thema ist sehr interessant über guter Urlaub hat viel mehr. Ja, so sage ich meine persönlichen Erfahrungen. Ja, ich habe schon viele Ausflüge mit meinen Eltern gemacht. Wir haben so viel Spaß gemacht. Und, Ein bisschen lauter bitte. Ja, hallo, ja, alles klar? ja, das ist klar. Ich wollte nur ein bisschen lauter. Bitte. Manchmal habe ich schon mit bin ich schon mit meinen Freunden im Ausflug gegangen und so viele Urlaub machen, zum Beispiel Abenteuerreise und auch auf den Bergen Urlaub machen. Und ja, ein Urlaub hat viel Wert. Ich kann so viele neue Kultur kennenlernen, neue Leute kennenlernen und ja, und ich fühle mich sehr wohl. Und richtiger Urlaub hat viel Wert, dass wir können unser stressiges Leben abbauen. Ja, das ist so richtig. Ja, und aber während des Coronavirus können wir zu Hause bleiben, nicht draußen gehen. Das ist die Fall ist Vergessenheit. Und in dieser Tag
Das kostet nicht viel. Na? Einfach alte Fotos sehen, das kostet nicht. So kannst du auch Geld sparen. Mein Gott, ja, nein. Ja, aber das ist auch eine gute Idee. Wir haben immer Urlaub gemacht und jetzt ist die Zeit. Wir dürfen nicht so oft und viel draußen. Dann kann man natürlich diese alten Fotos sehen. Gute Idee, vielen lieben Dank. Das ist auch ein Tipp für uns. Okay, next. Ja, bitte schon. Alle wollen Urlaub. Deshalb sind auch vielleicht hier viel dabei. Sanjay, willst du auch dazu? Shubham, Gaurav ist auch da. Anuradha. Ja, Freunde. Gerne. Shubham ist dran. Ein bisschen lauter bitte. Wir hören nicht heute klar. Ja, also vielleicht Fernseher können wir besser hören. Okay, vielleicht vielleicht, also im Hintergrund gibt es ein bisschen Geräusche. Nicht ein bisschen, das war viel. Mhm. Jetzt ist besser. Ja, jetzt hören wir nicht. Aber jetzt? Ja. Ja, gibt es vielleicht Fernseher oder einige genießen. Vielleicht Nachbarschaft. Okay, inzwischen kann vielleicht noch jemand. Wo waren Sie letztes Mal? Vielleicht. Wir waren nicht an unserem Urlaub, aber vielleicht 2020, wenn Sie daran erinnern können, hätten wir einen Urlaub geplant, nach Deutschland zu reisen. Ja, das ist immer noch übrig. Also. Ja, wenn wir das gemacht hätten, vielleicht dann würden wir bis jetzt nicht in Indien zurückkehren. Leider. Während Corona, Students mit Smartphone angelernt und ich bin auch comfortable, wo ich mache. Und ich vermeide
very good. Aber ich habe Angst auch, sondern habe ich Angst auch von die terroristischen Tätigkeiten, die wir so einfach hören. Auf der Weihnacht, und so weiter, hören wir immer diese Terroristen haben auch ein Stress, diesen Orten zu beeinflussen und die Leute zu flüchten. So heutiges Urlaub sind nicht wie früher. Und es ist nicht so einfach ein Stress zu finden, wo wir unsere Privatsphäre auch bewähren können, so können wir bewähren, als auch sowohl können wir unsere Privatsphäre bewähren, als auch können wir unsere Ruhe können wir finden. Balkonien. Auf Balkonien kann man dann besser ruhig Urlaub verbringen, oder? Noch nicht, weil die Nachbarn müssen auch ein bisschen wie eine Feiern arbeiten. Sie müssen auch warten, sie müssen auch einander quatschen. Das ist auch nicht möglich. Oh mein Gott. Das ist nur möglich, wenn wir eine so gute Umgebung haben und wir haben Leiden gibt es viel, ne? Viele im Leben. Klar. Aha. war ich ein bisschen gefürchtet, weil der Kino voll war und wir müssen nicht einen Sitzplatz freilassen. Ja, ich habe die Maske immer gesagt, ich habe nichts gegessen und ich habe zu Hause Frust. Ja. Frust und Freude gehen Hand in Hand im Leben. Ja, natürlich. Also, man. Klar. Sehr schön. Also, sehr gut gesprochen. Ja, jetzt haben wir jemand aus Bali. Bitte schon. Guten Tag alles. Heute spreche ich über das Thema Urlaub machen. Eine Reise von 1000 Millionen beginnt mit einem einzigen Schritt. Meine persönliche Erfahrung, Urlaub macht mir Spaß. Ich glaube, sollten wir mit unseren Freunden oder Einsamen Urlaub machen, das finde ich nicht so kostspielig. Aber manchmal reise ich auch mit meiner Familie, das finde ich nicht so gut, aber nicht interessant, aber einfach nicht gut genug. Ich reiste auch mit meiner Familie. Ich war mit meiner Familie nach Udaipur gefahren, das ist in Rajasthan. Udaipur ist sehr bekannter Platz in Rajasthan. Es ist bekannt von Bergen.
In Udaipur, da kann man bauen Kamal 3 oder 4 See und Schläfe besuche ich fand Fateh Sagar sehr super, weil es Spaß war. Wir nach die See sitzen und Popcorn essen und kalt Kaffee trinken. Wir waren ins Restaurant gegangen. Daher wir essen Butterschenken oder Butterhähnchen oder Pizza, Paratha zum Beispiel. Und wir hatten sehr Fotos gemacht. Die Restaurant in Udaipur sehr gut. Mein Lieblingsrestaurant in Udaipur ist die Vairo und die je ansehen. Und ich finde sehr wichtige Vorteile von meiner persönlichen Erfahrung. Wir können neue Orte oder Leute lernen und wir stellen uns der Herausforderung, dass es ihnen helfen kann, eine starke Entscheidungen nehmen und dann nächsten Schritt auf ihre neuen Reise zu machen. Aber das ist alles Vorteile von meiner Meinung. Und Nachteile, es gibt nicht so viele Nachteile, aber Geld fehlt. Ja. Meine Meinung, irgendwann wir fahren die Leute Müll. Ja, das ist klar. Also Reisen ist wirklich toll. Mit Reisen kann man viel lernen. Reise macht uns tolerant und auch klug. Natürlich, Spaß gibt es da. Und deshalb wollen wir reisen. Das ist immer wertvoll. Gut, hat über Udaipur gesprochen. Dann erinnere ich auch an die Zeiten eigentlich. 2 Jahre war ich in Banswara als Reporter gearbeitet und dann jeden Monat kam ich nach Udaipur. Also das war eigentlich normalerweise beruflich. Wir hatten eine Sitzung da. Aber das war wirklich eine schöne Zeit. Udaipur ist auch als Seestadt genannt. Ja, sehr bekannt. Auch international. So viele Und See oder Berge, ja, richtig bedeckt. Ja, sehr gut. Wunderbar. Ein guter Ort. Okay, next. Wer ist jetzt dran? Wir haben auch noch Rakesh hier. Rakesh, sagst du auch dazu? Ja, sir. Sagst du gerne? Heute diskutieren wir über das Thema Urlaub machen. Das ist sehr interessant Thema. Urlaub bedeutet ein Tag, wenn ich nicht zur Arbeit gehen oder ruhen zu Hause nach meiner persönlichen Erfahrung, ich war mit meiner Familie und Freunden gefahren. Wir hatten in Rajasthan gegangen und wir sahen viele Platz. Kinder auch warten Urlaub. Sie ihnen nicht etwas, aber sie ihnen am Urlaub. Das ist alles. Aha, die Kinder wollen. Ja schon. Also Kinder wollen natürlich auch. Also die Kinder müssen immer zu Hause bleiben, in meisten Fällen. Und dann irgendwann, wenn sie eine Chance haben, dann wollen sie gerne mitmachen. Also ich erinnere dann auch an Schulreisen mit anderen Mitschülern. Und dann hatten wir meistens eine Reise nach Jaipur. Wir waren in Nawalgarh und dann, das war für uns eine große Attraktion. Ja, nach Jaipur fahren, da wollen wir auch dann eine Stadtrundfahrt machen und Hawa Mahal sehen, solche. Das war wirklich immer toll. Ja, Shubham, jetzt sind Sie da. Ja, können Sie mich jetzt? Jetzt können wir wunderbar hören.
Ja, bitte. Vielen Dank. Heutiges Thema ist das Reisen und natürlich alle wollen oder alle sind wir auf der Suche nach einer Chance im Leben zu erholen und deswegen machen wir Internet und deswegen machen wir den Urlaub. Alle wollen Abwechslung von diesem chaotischen Leben und natürlich bringen eine Erholung durch den Reise. Normal persönlich zu sagen, ich reise nicht oft und weil was zu sagen, ich habe im Leben vieles zu tun, aber natürlich alle wollen reisen und ich bin auch, wie sagt man, ich hoffe, dass ich in der Zukunft oder in der kommenden Zukunft viele reisen kann. Natürlich, Urlaub zu machen braucht man viel Geld auch und ist immer eine preiswerte Sache im Leben, viele tun oder viel gut zu machen. Besonders Jugendliche. Reisen gehen, wenn viele andere fremde Land Reisen macht uns wie ein vernünftiger Mensch und tolle Instanzen, die man bekommt, viele Sehenswürdigkeiten zu besichtigen und andere Länder zu erleben und man bekommt die Chance, fremde Land zu verstehen und außerdem bekommt man viele Spezialitäten des anderen Ländern zu erfahren und natürlich ist es interessant, die fremde Länder und Orte und exotische Kulturen und großartige oder hilfsbereit Menschen kennenzulernen. Aber natürlich, wenn man allein meiner Meinung nach ist allein sein Job gut, aber wenn man allein verreist, dann kann man viel genießen. Mit Freunden oder mit Verwandten oder mit unserer Familie zu verreisen ist immer ein Glück oder ist immer preiswert. Und aber Reise ist wie eine Reise und auf der Reise könnte irgendwas anderes auch passieren. Wie zum Beispiel man kann in der Reise auch Pech und Glück und Unfall sozusagen auch finden. Und Auslandreise natürlich ist ein Preis günstiger, eine großartige Sache, aber natürlich muss man einmal im Leben ein Auslandreise machen. Und natürlich, man viele verreisen, wenn man Geld und Zeit beide Sachen zusammen hat, dann Interesse an das Reisen auch hat, dann natürlich soll man viele reisen und wenn man solche interessante Reisen macht, dann fühlt man sich sehr besser und kann man auf der Arbeit oder auf der Studium oder auf der irgendeine andere Sache richtigerweise nach der Reise und völligerweise gut konzentrieren. Und Reise gibt uns eine neue Perspektive des Lebens. Natürlich gibt eine Erholung für das Leben. Heutzutage sind wir alle unter irgendwelchen Stress und wir haben etwas zu tun. Aber Reise gibt
Ja schon, da hast du recht, dass normalerweise haben Menschen nicht so viel Zeit, aber sie führen ein hektisches Leben und dann brauchen richtige Erholung auch. Nur dann macht eigentlich Alltag auch wieder Spaß. Ansonsten wäre das Leben nicht mehr interessant. Ja, klar, richtig. Okay, wir haben Anil jetzt. Anil spricht auch noch und dann vielleicht sind alle. Hallo, guten Tag. Heute diskutiere ich über das Thema Guter Urlaub hat viel Wert. Urlaubtag ist bedeutet Spaßtag und lustiger Tag. Viele Menschen sind fahren anderen Platz mit Familie und Freunden Urlaub machen. Viele Touristen kommen in Englisch Urlaub machen. Meine persönliche Erfahrung, alles ist ohne zu Jaipur seit 2012 war. Wir hatten Urlaub machen gegangen. Wir hatten einen Tag Urlaubplanung gemacht in Jaipur Stadt. Wir besuchten Hawa Mahal, Biologiepark, Jal Mahal und so weiter. Wir machten viel Spaß. Meiner Meinung nach Urlaub machen sind wichtige und interessant für alle Menschen. Denn wir neue Erfahrungen lernen und treffen mit neuen Menschen. Das ist alles von mir. Vielen lieben Dank. Sehr gut. Also das ist wirklich für uns alle wichtig. Egal wohin wir fahren wollen, aber wir sollten irgendwie Zeit haben. Wir sollten also uns Zeit gönnen und uns glücklich machen. Wir machen Geschenke und das wäre vielleicht auch ein schönes Geschenk, wenn wir uns also Urlaubskarten vielleicht verschenken. Und egal wann, im Sommer, Winter, ich denke, dass mal und mal sollte man Urlaub machen. Ein bisschen vielleicht zweitägiger Urlaub ist auch okay, wenn man nicht viel kann. Aber es ist immer Reise wert, also wertvoll. Das bringt eigentlich nicht nur Spaß und Freude, aber auch Kenntnisse. Wir lernen viel von Reisen und Urlaub. Danke, Freunde, dass Sie so gut gesprochen haben und begeistert also mitgemacht haben. Morgen wollen wir auch ein Thema. Wäre ein Thema zum Beispiel Living, also Beziehungen, auch okay. Wir würden vielleicht dann darüber auch gerne offen sprechen.